Im Projekt Inhabited Dissonance Bozen-Bolzano 1922-2025 haben wir untersucht, wie wir heute mit den Spuren der faschistischen Vergangenheit im Stadtraum umgehen können. Bozen ist dafür ein besonders interessantes Forschungsfeld, weil die städtebaulichen Eingriffe, die Architektur sowie weitere fast vergessene Spuren dieser Zeit bis heute sichtbar sind und unterschiedliche Erinnerungen und Perspektiven hervorrufen. Uns hat es interessiert, wie diese Orte heute wahrgenommen werden und wie ihre Bedeutung ständig neu entsteht. Denn wir bewegen uns nicht einfach durch diese Räume, wir bewohnen sie und verleihen ihnen dadurch immer wieder neue Bedeutungen. Genau aus dieser Beobachtung heraus entstand auch der Titel des Projektes, Inhabited Dissonance, also bewohnte Dissonanz. Das Projekt war von Beginn an interdisziplinär angelegt. Neben Andrea Di Michele von der Fakultät für Bildungswissenschaften und Waltraud Kofler-Engel von der Plattform für Kulturerbe und Kulturproduktion waren auch mehrere Kolleginnen und Kollegen der Fakultät für Design und Künste sowie Architekturhistoriker und Grafikerinnen beteiligt. Gemeinsam haben wir an denselben Fragestellungen gearbeitet und dabei unterschiedliche fachliche Perspektiven verbunden. Dabei ging es nicht nur um historische Forschung im klassischen Sinn. Wir wollten verstehen, wie Menschen heute mit diesen Orten leben und welche neuen Bedeutungen dadurch entstehen. Deshalb haben wir auch künstlerische Positionen und kuratorische Formate mit einbezogen. Die Ausstellung war für uns nicht einfach das Endprodukt der Forschung, sondern gewissermaßen der Ausgangspunkt des Forschungsprozesses selbst, da wir uns für eine kuratorische Herangehensweise entschieden haben. Die Zusammenarbeit mit den Künstlerinnen und Künstlern war ein zentraler Bestandteil unseres Forschungsansatzes. Wir haben sie nicht erst am Ende eingeladen, um Forschungsergebnisse zu illustrieren, sondern bereits zu Beginn des Projekts in den Prozess eingebunden. Zum Beispiel die vom Baus kuratierte Arbeit der panamaischen Künstlerin Ella Spalding erweitert den Blick auf die Geschichte Bozens. Im Mittelpunkt steht nicht die uns zeitlich nahe Geschichte, sondern die Landschaft selbst. Ausgehend vom Fluss Talfa zeigt ihre Arbeit, wie Natur, Materialien und menschliche Eingriffe über lange Zeitraum hinweg miteinander verwoben sind. Stefano Graziani untersucht in seinen Fotografien, wie historische Orte heute erlebt und mit neuen Bedeutungen versehen werden. Die Freiheit der Bewegung einer Tänzerin steht dabei bewusst im Kontrast zur historischen Strenge der Orte und eröffnet neue Perspektiven auf den Umgang mit demselben Erbe. Diese künstlerischen Positionen haben Fragen sichtbar gemacht, die sich allein durch historische Forschung nicht beantworten lassen. Mit der Ausstellung und der begleitenden Publikation wollten wir die Forschung bewusst über den akademischen Raum hinaus öffnen und einen Dialog mit der Stadtbevölkerung anstoßen. Auch die Gestaltung der Ausstellung war Teil unserer Forschung. Gemeinsam mit Claudia Mainardi und dem Mailänder Büro Fosbury Architects haben wir uns damit auseinandergesetzt, wie sich ein komplexes und kontroverses Thema räumlich vermitteln lässt. Uns interessierte dabei, wie Gestaltung und Ausstellungsarchitektur neue Zugänge zu einem schwierigen kulturellen Erbe eröffnen können. Wir wollten keine Ausstellung schaffen, die fertige Antworten liefert, vielmehr sollte sie einen Raum schaffen, in dem Besucherinnen und Besucher ihre eigene Haltung zu diesem Thema entwickeln können. Deshalb wurden zum Beispiel viele Objekte direkt auf dem Boden präsentiert. Man musste sich bücken, genauer hinschauen, Dinge in die Hand nehmen und sich unmittelbar aufs Material einlassen. Auch die spiegelnde Oberfläche in der Ausstellung war bewusst gewählt. Sie sollte nicht nur zur Reflexion anregen, sondern auch zeigen, dass unsere Sicht auf Geschichte nie eindeutig oder vollständig ist. Uns war wichtig, dass die Ausstellung selbst ein Stück weit unbequem bleibt. Nicht im Sinne von abschreckend, sondern als Einladung, sich aktiv mit den Widersprüchen und Spannungen auseinanderzusetzen, die dieses historische Erbe bis heute prägen. Der Siegesplatz ist bis heute ein lebendiger öffentlicher Raum, der von unterschiedlichen Gemeinschaften und Generationen genutzt wird. Hier findet der wöchentliche Markt statt. Hier wird gefeiert, erinnert, demonstriert und einfach Alltag gelebt. Gerade diese Gleichzeitigkeit unterschiedlicher Perspektiven macht sichtbar, was wir mit Inhabited Dissonance meinen. Die Geschichte dieses Ortes ist nicht abgeschlossen, sondern wird in der Gegenwart immer neu interpretiert. Die Arbeit des österreichischen Künstlers Eduard Freudmann ist ein sehr gutes Beispiel dafür, wie künstlerische Forschung neue Perspektiven auf historische Orte eröffnen kann. Während seiner Recherchen am Siegesplatz stieß er auf eine bemerkenswerte Leerstelle. Von 2 historischen Inschriften, die einst zum Denkmal gehörten, ist heute nur noch eine erhalten.
Die zweite ist verschwunden und niemand weiß mit Sicherheit warum. Ausgehend von dieser Beobachtung entwickelte Freudmann die Idee, die verlorenen Buchstaben symbolisch zurückzukehren zu lassen. Allerdings sollten sie nicht mehr den ursprünglichen Text bilden. Stattdessen wurden die Buchstaben alphabetisch angeordnet und damit ihrer Ursprünglichkeit Botschaft entzogen. So kehren die Buchstaben zwar an ihren Ort zurück, erzählen aber keine festgelegte Geschichte mehr. Vielmehr stehen sie für viele Geschichten, die eine Stadt erzählen kann und für eine Möglichkeit, die Erinnerung immer wieder neu zu verhandeln. Die Fragen, die wir in Bozen untersucht haben, stellen sich heute auch in vielen anderen europäischen Städten. Wie gehen wir mit historischen Hinterlassenschaften um, die kontrovers sind? Wie schaffen wir Räume für Dialog, ohne Widersprüche zu vereinfachen? Unser Projekt zeigt, dass Forschung nicht nur Wissen hervorbringt, sondern auch neue Formen des Austauschs ermöglichen kann. Gerade im Umgang mit komplexen Vergangenheit ist es wichtig, unterschiedliche Perspektiven sichtbar zu machen und Räume für Reflexion zu schaffen.